Schön, dass Sie auch diese Woche wieder eingeschaltet haben. Wir sind Angelina und Simon und wir grüßen Sie aus dem Homeoffice. Einige von Ihnen erinnern sich sicherlich noch daran, dass es in Wotenitz mal eine Motocross-Strecke gab. Von da haben wir heute Aufnahmen für Sie, die teilweise schon über 60 Jahre alt sind. Viel Spaß!
KCV-Faschings des GCC gezeigt. Diese Woche ist der KCV an der Reihe, mit Ausschnitten des Karnevals von 2015. Viel Spaß! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Einen wunderschönen guten Abend. Ich darf Sie ganz recht herzlich begrüßen hier beim KCV zur Eröffnungsveranstaltung der 55. Version des KCV. Aber meine Schleifen sind auf. Ja, das ist aber richtig talentfrei. Aber. Mario Luigi, ich sehe da gerade was.
schalten Sie beim nächsten Mal auch wieder ein. Bis dann, alles Gute und vor allem viel Gesundheit. Tschüss.